Einrichtung der Kamin-App Futura. Nachdem die Querbezirksdaten und die Programmdaten aus Kamin importiert wurden, kann die Kamin-App Futura eingerichtet werden. Die Zugangsdaten zur Freischaltung der Kamin-App Futura sind die gleichen wie die des alten Kamin-Programmes und werden beim Import der Programmdaten zusammen mit der Mitarbeiterverwaltung automatisch übernommen. Um die Cloud in Kamin Futura freizuschalten, gehen Sie unter Dienste, Eigene Daten, Zusatzmodule und wählen den Button Zugangsdaten für HS, Office Online und Cloud aus. Hier müssen die Zugangsdaten überprüft werden. Dazu klicken Sie auf Zugangsdaten prüfen. Wenn die Zugangsdaten erfolgreich überprüft wurden, wird Ihnen dies bestätigt. Als nächsten Schritt müssen die Zugänge für die jeweiligen Nutzer freigeschaltet werden. Dazu gehen Sie wieder auf Dienste, Mitarbeiterverwaltung und wählen den Reiter Cloud aus. Hier muss der Button Zugang einrichten, ändern angeklickt werden, um einen Benutzernamen und ein Passwort zu hinterlegen. Bitte beachten Sie, dass anders als im Kamin-Programm die E-Mail-Adresse existieren muss, da ein Aktivierungslink an diese E-Mail-Adresse versandt wird. Sollte bereits eine existierende Mail-Adresse hinterlegt sein, muss nur mit OK bestätigt werden, um den Link zu versenden. Nachdem Sie den Aktivierungslink bestätigt haben, muss die Cloud neu befüllt werden. Dazu gehen Sie oben in der Menüleiste auf Cloud und anschließend oben links auf Datei, um die Cloud neu zu befüllen. Wenn die Befüllung der Cloud abgeschlossen ist, kann die App auf den Geräten installiert werden. Da die Kamin-App Futura eine native App ist, können diese bei allen Android- und iOS-Geräten im Store heruntergeladen werden. Um die Daten anschließend das Gerät laden zu können, müssen zuerst einmal die Zugangsdaten eingetragen werden. Nachdem Sie sich in der App eingeloggt haben, gehen Sie oben auf die Wolke und klicken anschließend auf Synchronisieren. Nachdem die Synchronisation abgeschlossen ist, kann nun mit der App gearbeitet werden.